Hallo und herzlich willkommen zu einer brandneuen Folge Trouble in Terrorist Town mit eurem Manulu. Heute mit dabei ist der Didi. Hi, Didi. Sali, Sali. Spanky, verpiss dich. Hey! Verpiss dich. Hey, das haben wir schon. Der Amsti. Hallo. Der Spanky, der Traitor ist. Hallo, ja. Stimmt gar nicht, der lügt noch. Oh, das ist jetzt gerade der Didi unklar. Sicher Und der nicht. Trolli. Hi, Trolli. Also, Spanky Didi ist zum spielt Abschluss weg. doppelt Ui. Spiel noch, nicht? Mi, mi, mi. Wir Spanky. Der lebt noch und mich verarscht, Mann. Ja, sicher. Wir hast nicht aufgezählt, du Sack. Komm daher. Was der nicht gesehen? Saramo! Nein, Saramo! Ja, der Mr. 9,9% ist auch noch dabei. Hallo! 99% bitte. Tut mir leid, dass ich dich vergessen habe. Also ich glaube, Pardon. der Amsch ist proved, der ist jetzt da sehr lang bei mir rum gewesen. Ich habe keine Waffe, was wollte ich machen? Kannst nicht beißen. Wo haben die da die Waffe gefunden? Achtung, Achtung. Ah, wer ist da? Wer ist da? Trolli. Ich suche den Spanky. Oh, was passiert eigentlich, wenn ich da ins Feuer hineingehe? Das ist Selbstversuch. Ich glaube, da könntest. Passiert doch nichts. Burnst nicht. Oh, doch, jetzt. Oh, ich wollte sagen. Oder? Der Typ sieht einfach gefährlich aus irgendwie. Spanky. Das ist ja katastrophal. Wow. Was ist denn? Ja, Amsch, du bist immer auf der Suche nach Waffen. Ja, schon, wo haben die gefunden? Ich finde da gar nichts. Ah, musst in die Schränke hineinschauen, die Schränke nicht ab und zu. Oh, Traitor rum. Hä? Okay. Wieso? Oh, da zielt einer auf mich, Spanky. Spanky ist es, Mann. Wo ist er? Oben. Oh, wer ist es noch? Ich glaube, da. Was ist jetzt? Jetzt habe ich gerade die Orientierung Er ist da verloren. bei der Tür, ist er dort reingegangen, rechts. Wir lachen das so komisch. Ja, brüllen, ich habe immer noch keine Waffe. Oh je. Ja, wieso ist es jetzt hier so viel hell? Was? Das ist ja. Was ist jetzt da? Was gäbe jetzt für eine Aufnahme von deiner Seite, von deinem Blick? Was ist passiert? Da ist ein Toter. Wer ist da? Ich bin's nicht. Die. Spanky ist Maus. Oh, endlich eine Waffe. Zaramu, lebst du noch? Ah nein. Trolli? Hey, ist niemand mehr rum, oder was? Nice. Angst, lebst du? Mal so Frage. Es geht total aus, als würdest du leben. Ich bin ja so schlecht. Aber ich schalte schon auf der Sarah seine Sicherheit recht das Loch runter. Ja, die laufen so und dann sehen dort so, ah, das ist der hat sicher eine Leiter, wie beim anderen auch. Ja, auch. Nix. Und der Ding, wo gesagt ist schon nur Traitors sind rum, das wird von der Sarah eingeschaltet, das Licht. Prost. Ja, nicht das Licht. Der Kronleuchter ist runtergefallen. Aha, okay. In dem Moment hat er eben das Licht angemacht, wo du es gesagt hast. Ja, Ah, ich okay. hab dann noch grad gedacht, hä? Ah, das blöde Loch. Wo ist das? Gerade Das im sag ich richtigen nicht. Moment. Was im richtigen Moment? Ja, ich hab schon gleich das Loch so. Ich bin so aus, echt eiskalt, echt rein. Hallo! Da läuft die Musik. Ja, Spanky, da hast du dich nicht mehr können rausschnurren. Ah, da hat's Ja, noch- aber er ist eigentlich schon tot gewesen, wenn er meinen Namen noch antritt. Nein, das hab ich noch Doch, gelebt. Ich hab nicht nur Spank gesagt. Da keine Waffen. Oh, da. Hat's Waffen. Hab ich das Sarah Licht Mu? ausgemacht, hä? Scheiße. Hallo? Hallo? Wecken wir Wer jetzt. ist noch da? Hallo. Dann nehme ich da den Versteck. Guck dich mal. Kein Versteck, oder? Nein, ich kann ein Scheiße, nein! Was? Ich kann ja selber wieder zutun, auf und zutun. Wenn du die Dock schon zutust, schaut einfach nur der Kopf raus. Ich gehe da mal rein. Also. Warte, komm ich noch raus. Ja. Oh, ich sehe nichts, aber du siehst meinen Kopf, gell? Ja. Ja, WhatsApp, Pistole und alles schaut voraus. Oh, Didi. Holy shit, halt sie shit. Ja, ich geh zurück in meine Box. Ich mal ein anderes Gewehr. Ja, ich bin zufrieden mit der Soldorf. Teko, kannst du mir schnell einen Gefallen machen? Warte. Kannst du mir schnell dazu machen? Ist das so da? Dings kaputt gemacht, der Kron. Krieg's selber nicht zu. Ich bin geholstert. Wer ist Hallo, da? Wer ist da? Was ist von Spanky? mir? Kannst du schnell die Ich muss mal Box? schauen, wer du bist. Bist du direkt, bist du direkt. Wow, shit! Shit! Ich brenne! Ich auch, ich verrecke. Ich auch! Wow, Schwein gehabt, Mann! Was war jetzt das gewesen? Wo ist die hergekommen? Oh mein Gott! Ich hab noch 57. Jetzt hast du einfach das Dach explodiert. Spanky, lebst du noch? 17 Leben, Mann. Hast du den Molotow aufgeschossen? Ich hab den zum Spanky reingeschossen, eigentlich. Lol, nicht. Und das Teko, ist gerade bist du überall mir in her. die Box reingekumpelt? Nein. Du Wieso? hast gesagt, Hä? ich soll zumachen, dann bin ich Einer hat einen reingelaufen schönen und Hookshot im du Spanky wurdest reingeschossen. getötet durch Welt. Das, Ja, mir auch. Das wäre meine Molotow, oder? Das war der Traitor-Fall, wo ich einfach ah. Ausgelöst habe. Du hast gerade zwei umgekehrt. Ich bin in der Box drin, gewesen, er hat wieder zumachen. Und dann bin ich gestorben. Ah, das ist Rotti kommt, schau an. Nice, Und wieder nice weg. Runde gewesen. Also jetzt möchte ich mal gerne ein Spiel länger als 5 Minuten spielen. Hey, komm weg! Also das wird eine kurze Folge, wenn das jede Runde so geht. Aber jetzt haben wir schon Horti. Hey, ich habe keine Waffe. Wow. Nein, Rennen nur. Oh, nein, nein, nein. da oben hat schon geschossen. Spanky bei mir, Spanky bei mir. Er schießt, er schießt, er schießt. Stimmt gar nicht, der Leute, der schießt auf mich auch. Stimmt gar nicht, und schon am Grinsen. Nein, da ist Spanky, ist es! Ich habe keine Waffe! Ah, die kann jetzt hacken. Ich kann dich hacken! Hacken! Spanky ist es, bist du sicher? Ich hab nichts gemacht. Hä? Kommen alle auf mich los, Geisteskranke, ich weiss nicht, was los ist, ey. Ah, da geht's ja abwärts. Aha. Wer lebt noch? Okay. Habe ich jetzt Licht abgeschaltet? Ist das da unten im Kasten in dem Fall? Hä? Okay. Alles klar. Das bitte wieder anmachen. Ich hab's probiert, ist nicht gegangen. Wer lebt alles noch? Sag ich dir doch nicht. Also Sarumu, Amsti, Spanky, Ja. TKO. Und dann Ulu, ist auch RIP. Das Spanky tönt schon so böse. Wie viele Leute hast du schon verschossen, Didi? Oh Gott. Keiner, ich verstecke mich. Wer ist da gewesen? Ah, das ist Ah. Detektiv. Wer ist Detektiv? Ah, Amsti ist es! Ja. Ja, so Amsti und Spanky, hä? Ja, nichts gemacht. Ich bin noch am Leben, ja. Ja, es sind nur noch ihr zwei am Leben und ich. Okay, in dem Fall bist du der Terrorist. Ja, ihr Sauhund. Denke, wir müssen in den Keller. Nein, nein, bist du sicher? Ja. Ich würde sehr sagen, wir müssen nach oben, Mann. Ja. Wie kommt man da drauf? Könnt ihr bitte zuerst noch das Licht anmachen? Ja, geht eben nicht. Ich glaube, den Kasten habe ich aktiviert. Also Ich könnte schon einschalten, aber ich finde das eigentlich schon gut. Okay. Dami, wie kommt man rauf? Komm, steh! Ja, was ist jetzt das? Irgendetwas habe ich jetzt gemacht, ich weiß nicht was. Oh, du bist rauf! Autsch! Oh oh. Hallo? Danke. Mhm. Amsti? Ist Amsti jetzt wirklich RIP? Was ist der Amsti? Ist er tot? Wir können offen kommunizieren. Ich hasse das dunkle Loch. Ich weiss nicht, wann ich bin. Mit F kannst du Taschenlampen anmachen. Ich weiss. Aber ich will nicht. Fick dich, Mann, das glaubt man. Nee, fast nicht, wieso? Oh, zum Glück bin ich gar nicht in den Schrank reingelaufen. Wie hast du das geschafft, Sven? Ich weiss doch nicht, ich hab nichts gesagt. Ja, schade, hast du ihm kein C4 oder so vor die Tür gelegt. Was ist eigentlich mit dem Amsti passiert? Ich bin Ja, was ist mit dem Amsti passiert? Geht wie nicht. Oh, da geht's aber, wupp. Wow. Und die war so langweilig gewesen, Mann. Sie sind blöd, aber ich kann kein Schäftchen verstecken. Bitte mal. Weg! Gang vor. Piss dich! Was bist du selber? Auf die Seite! Panic! Mann! Mann, ey, echt. Reiset alle mal, ey. Ja, komm mal fort. Ui, da gibt's ja noch einen Keller. Uiuiui. Ein Wasserkanal. Danke. Mhm. Ich will mal eine Knarre Wer finden. ist das gewesen? Ah, von außen siehst du das Loch gar nicht, wo du durchsiehst. Ist ja der Shit. Boah, das ist ja voll die geile Waffe. Holy shit, hat's mir Mach gefallen. Eli. Oh, wer ist das? Ah, ist gut, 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 gut. Okay, gar nicht können durchschiessen, so wie ich wollte. Da hat eine ganze Bike voller Waffen. Nein, ich will da rein. Ah. Ist da? Hm? Ich bin da am Zeug auf Schiessen. Nein, jetzt bin ich im gleichen, Ah, wer die läuft ist mir hinter den mir. Finger nach? Beweg dich. Ich hab keine Knarre. Was, bist du schon wieder da gelandet? Da gar nicht. nein. Gell? Vorher hab ich gedacht, ich hab schon vorher gesagt, dass sie keine Knarre hat. Diesmal habe ich das Licht an. Nein. Was, bist du straight oder was? Was, er ist Traitor. Rolli. Oh. Denke Ich glaube, die Map ist ein bisschen scheisse. Ja, Trolley ist Denke, aktiv. ich will das Licht abschalten. Nein, ich suche immer noch eine Waffe. Warte, ich kann das Ja, durch. ja, durchs hier ist auch keine mehr, es sind so zwei im Raum da unten. Hä? Ich bin Hallo. vorher durch das Bücherregal Kommst du nicht gekommen. Wieso kommt man jetzt da Kommst du nicht? nicht raus? Kommst du nicht raus? Weg. Holy shit, wer hat das geschossen? Zug bei jedem fucking Nein, ich komme Schuss. nicht raus. Mi. Amsti? Ja. Also da liegt noch Waffe. Oh shit, noch einmal. Oh shit! Was ist das gewesen? Ui, kann man da davon säckeln vom Feuer nicht, hä? Ja, aber jetzt schwierig. Sag mal so. Die Ja. sind dort gewesen. Was? Dort, wo es jetzt gerade explodiert ist. Ja, ich weiß. Einer Oh nein, wer hat jetzt das gewesen. Licht ausgemacht? I don't like this. Oh shit, noch einmal. Aha. Hey, ich gar nicht gemacht! Sauhund, hast du davon? Kleine Ratte. Hast du echt das Gefühl, wer ich bin? Nicht? Oh, da liegt der Igel. Ah, Luis! Klar bin ich. Komm jetzt, Didi. Da hast du jetzt so hure Glück gehabt, oder? Ja, Crosshair Placement nennt man das, weißt du? Ja, sicher. Er dreht sich um und gibt mir direkt, dann hätte ich mit der das Gold. Ja, weißt, Nein, also, ich wenn du einen Haufen Stunden CS gespielt hast, weißt du, wo über den Kopf ist. Dann drehst du dich nicht um und drückst. Ja. Da denke ich so, weißt du, so hinter meinem Mäuerli. Frag, ich hab gar nichts gemacht, ich komme gerade dazu. Das Arme, aha, und schießt auf mich. Ja, weil ich gewusst habe, dass du es bist. Ich meine, der Amsti war dort gewesen, das habe ich ja gesehen. Dann habe ich mich dort hinter versteckt, hinter der Wand. Nein, dann stimmt er einfach. Dann dachte ich, ja easy, der Rest, den ich sehe, wenn ich rauskomme, muss es ja sein, wenn er nichts sagt. Ich bin gerade da oben gelaufen, hab mir nichts Böses gedacht. Ja. Hallo, gerade da. Ja. Nur doof, dass du wieder Glück gehabt hast, Ranulu hätte ich nämlich auch noch mögen verräumen. Aha. Sag ich auch immer. Ich hab eine Sau. Man könnte dem auch einfach sagen, dass du schlecht bist, aber... Gib Ruhe. Dumme Mohren. Fahr ab. Fahr doch selber. Ich suche jetzt eine gute Waffe, aber da findest du ja nichts. Mhm. Nö. Fein. Irgendwie habe ich die Map in Erinnerung, dass die ein bisschen mehr Waffen hat. Oder auch mehr Pumpguns. Also Abwasserkanal, habe ich recht viele Waffen gefunden. Was gekommen? Was für ein Ja, Abwasserkanal? da hat es irgendwo jetzt ein Loch im Boden ab und dann jetzt einen Weg, einen schmalen Weg. Oh, Weiss nicht, wo- Stieg, weg! Oh, wer ist dort im Loch hinein? Hallo. Geht ich nicht an. Könnten wir bitte kurz... Dort hat es noch Negevs drin, wenn du willst. Ich will aber keine EGFs. Was ist jetzt ein Scheiß? Hallo? Lass mich rein. Ah! Ui, ui, was ist da gewesen? Wer ist da gewesen? Ui, ui, ui. Hans Guck in der Hallo. Luft ist das Rolli. gewesen. Eine Überwachungskamera kann man. Hallo Spanky. Hey. Didi! Da schießt. Das auch. Ja, Überwachungskamera oder irgendetwas ist da oben. Hui, was ist da jetzt? Ah, wo ist meine Waffe? Wer hat mich jetzt da rumboxiert? Disco gewesen. Ah, Angst. Am Stimmt. Wow. Also bekomme ich wieder auf Paranoia in dieser Map. Banky, ich bin ob dir. Was? Und das ist ein Detektiv. Oben noch mehr. Ja, ob dir, da. Geht ob dir. Gang mal einen Schritt zurück und schau rauf. Oh, verdammt. Okay. Ich bin die Waffe weggeworfen. Oh. Versehentlich dran. Schau dir da nur. Ui, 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 ui. Oh, Baby. Oh, Baby, Balla, Balla. Hab einen Igel gefunden. Und schon hast du jemanden erschossen, hä? Nein, Wer steht da? das ist... Okay. Falls sich einer im Schrank versteckt. Hey. Da machst du die Tür auf und dann... Ja, das Gewehr schaut eben raus. Ach so, scheiße, da jetzt zu. Wo schaut das Gewehr raus? Siehst du, schau, jetzt zeigt der Sorte. Der Rolli. Ja. Da, gang auf. Hallo? Haben wir noch schon. Sie sind gar nicht dir. Musst du Darum gehen. Fort. Amsti, fort. Was? Sechser Wo noch. bist du? Ah ja, Hab ich gar voll. nicht gesehen. Ja, man sieht's. Ziemlich gut sogar. Wow, Amsti hinter mir. Okay, Wow, das Didi nein, und was der läuft Trolli. denn? Ja, Didi wieder. und der Trolli. Anulu. Wow, ich Wow, da einer geht's ab. Schnell rein. Ah! Darum schießt! Angst ist gerade. Trolli! Hä? Was ist es nicht von dir gekommen? Nein, jetzt sag nicht, du bist. Mal klar ist er. Hahaha. Anulu, spiel ihr safe? Saramu, lebst du noch? Saramu. Kleine Bitch! Gott, nochmal hat sie erwischt! Ich wollte mit dem Schildkröte Ja. Das nennt man Crosshair Placement. Kommt er raus, fängt er sich gerade mal einen. Nice. Das escalated quick, ja, die ganze Zeit nichts machen und dann fange ich an rumfallen und so strommt ich vorbei. Kannst du nicht killen. Nein, es geht eben nicht mehr. So, letzte Runde. Oh. Scheiß Didi. Wieso? Wo du scheiße bist. Nein. Ja, mal. Sind lieb Scheiße. zueinander. Ich hasse dich und deine Ja, ganze Tom. Sippe. Das ist nicht Was freundlich. Wieso ist der Dina so fucking dunkel die ganze Zeit? Ich sehe gar nichts. Waffe. Geht weg. Ich will hier eine Waffe. Da liegt. Ist sie aufgelesen? Nein, Ich will Oh. doch nur eine Waffe. jetzt habe ich sie. Nein. Didi? Ist es Dose? Ja, ich gehe Ja, schon. runter. Hä? Verdammt. Wie ist es gegangen? Keine Ahnung. Darum, Der beschützt mich wenigstens. ein Was? bisschen. Nein, ich Ausser, hab du bist Traitor. Geh weg. Ich habe nur Crossbow. Mach das schon auf. Crossbar. Mir gleich. Geh weg, Didi. Ich muss eine Waffe haben. Da ist auch nichts. Was ist das da oben? Bück dich mal. Nein, warte. Ja, der bück ich mich halt. Machen das alles. Ja, bück dich mal. Spanky, Spanky. Nein, da muss ich auch. Ja, Munition hat es tonnenweise, aber Waffen habe ich noch keine gefunden. Nein, juhu. Wie kommt man eigentlich wieder aus dem Kanal raus? Weiss das jemand? Bücherregal, kommst du hinten dran wieder vor irgendwie. Das habe ich bis jetzt noch nicht gefunden. Ja. Ah, da. Ich bin jetzt in einer Bibliothek gelandet. Hallo. Genau. Hallo. Hallo. Hallo? Hallo. Ja. Weg, Oh, weg. Bist du crazy? Wieso? Hockt da einer echt auf der Badwanne und zielt! Wer ist das Was soll ich denn da? sonst machen? Türen zu. Der Spanky, der Spanky. Achtung, Spanky kommt von oben runter. Hat das Geschenk gegeben? Scheisse, irgendjemand hat brennen. Ich Das auch, war Papa gewesen in dem Fall. Das ist ein Spanky. Sicher nicht, brenne ja selber hier. Mitten drinnen. Ah, Didi. Spanky wird Granaten runtergerührt. da. Spanky, lebst du noch? Hallo? Kann ich mit unidentifiziert machen? Shit, leckt's bei mir wieder. Ah, das ist der Spanky, hä? Ja, genau. Oh, der Arm. Amsti? Nein. Wie viel gibt's überhaupt noch? Was ist eins? Shit, echt, echt. Was klar bin ich. Ich habe nochmal gerade etwas anderes in den Finger gehauen, als ein Gewehr. Ich wollte heilen. So, das war's schon wieder mit der Runde Trouble and Terrorist da. Merci vielmals fürs Zuschauen. Wenn es euch gefallen hat, lasst uns doch ein Daumen hoch da und schaltet beim nächsten Mal wieder ein. Ciao, ciao, bis zum nächsten Mal. Schön! Ciao, ciao. Sarah ist ein Noob! Ob Schnorren. Halt, Schnurren, hallo! Gut, jetzt eins gehen.